Hey, ihr scheint ja ein sanftes Lüftchen zu wehen. Wenn ihr das auch haben wollt und wie es ihr fest wendet, dann habt ihr alles, was ihr davon schon benötigt. Geht einfach auf Einstellungen, Allgemeine Einstellungen und setzt den Haken bei der Nabelfower im Springbowwind und tada, eine sanfte Brise.